So, jetzt mal die Kamera auf der anderen Seite. Die hat ziemlich wenig Weitwinkel. Da musst du ganz schön die Arme ausstrecken, dass du zwei Leute drauf kriegst, die nebeneinander laufen. Hier mal die Bildqualität. Wackelt aber immer noch ganz schön. Gut, ich glaube, stabilisiert wird nur die andere Kamera, die Frontkamera. Das scheint immer noch ordentlich zu wackeln. Aber Beleuchtung, Schärfe müsste sitzen. Werden wir mal ausprobieren. Die Frontkamera macht Full HD mit bis zu 60 Vollbilder Sekunde. Die Selfie-Kamera nur Full HD. Dann glaube ich mit 30 Bilder pro Sekunde. Okay, wir haben gleich wieder eine Minute voll. Dann schauen wir uns mal die Bildqualität da an.